Voll geil, die Wellen sind ja hure gross heute. Hey, ja, du sagst es. Voll der Hammer, Mann. Die sind ja mindestens 2 Meter hoch. Ich sag das, zum Surfen ist das ideal. Genau. Hey, hast du gesehen? Jetzt hätte ich mit meinem Surfbrett fast ein 360 geschafft. Glaube ich nicht, das kann ja nicht einmal der Benny. Doch, sicher. Der Benny hat halt einfach zu wenig Mut. Was hast du gesagt? Ich hätte zu wenig Mut. Kannst denken. Also los! Yeah. Der, der am schnellsten die höchste Welle schafft. Okay, los. Ich zeig dir da schon, wer der Chef ist. Mann, passt aber auf, habt ihr gehört? Ja. Das ist wieder mal voll meine Schwester. Macht sich wegen jedem Dreck fast in die Hose. Hey, IQ, warte auf mich. Der, den ihr jetzt gerade gehört habt, das ist der Benjamin Becks. Oder besser bekannt als Benny. Er ist der älteste von diesen drei und vor allem auch der stärkste. Wenn's nach ihm ginge, wäre er schon lang ausgezogen von die Irgendwo hin auf eine einsame Insel mit einem riesigen Funpark für BMXler, gigantischen Achterbahnen, an einem Fußballplatz nur für ihn allein, hohen Bergen zum Boarden und natürlich rund um Meer zum Surfen. Er ist für möglichst wenig Stress, wenig Schaffen und viel, viel Ferien. Sein Motto: Das Leben ist schön. Hoffentlich machen die beiden nicht wieder irgend so einen Scheiß da draussen. Wie dort, wo der Benny mal von einer Qualle gebissen worden ist. Ich wünschte, ich könnte auch so gut surfen wie die zwei. Das Mädchen mit der lieben Stimme, das ist Marion Becks, oft nur Maggie genannt. Sie ist die jüngere Schwester von Benny und gleichzeitig auch die jüngste von allen drei. Sie ist ein Mädchen, wie jedes Mädchen möchte sein. Hübsch, gescheit und unheimlich cool. Sie ist einfach Maggie und auf all das ist ihrem Bruder der Benny natürlich auch stolz. Obwohl er es nicht immer zugeben will, der Gute. Es ist schließlich nicht alltäglich, das beliebteste Mädchen von der Schule als Schwester zu haben. Das ist zwar schön, aber auch mühsam. Abgesehen von all dem ist Maggie wie all unsere drei Freunde sehr, um nicht zu sagen mega sportlich. Ihres Motto: Die Hauptsache es fägt. Shit, sind die Wellen gross, hey. Aber easy, jetzt kann ich wenigstens mal meine wahren Surfkünste unter Beweis stellen. Der dritte im Bund ist Neil Kelly mit Übername IQ. Der Neil ist in der gleichen Klasse wie Maggie und in dieser Klasse auch der intelligenteste. Eigentlich ist er auch schon immer ein bisschen in Maggie verliebt gewesen und sie weiß das auch. Vor einem Jahr hat es ihr dann gesagt, doch sie hat mit ihm abmachen, dass sie nur gute Freunde bleiben werden. Damit ist er dann auch einverstanden gewesen, würde aber nach wie vor alles für Maggie machen. Sein Motto: Es gibt für alles einen Grund. Hey, Neil, Benny, kommt wieder zurück. Schwimmt nicht so weit raus. Wieso nicht? Komm doch auch raus, es ist gigantisch. Ja, Mann, voll der Kick. Tja, ja, die drei, die sind wirklich ein eingespieltes Team. Erstens, sie lieben Sport über alles, am liebsten Fun-Sportarten. Zweitens sind sie bekannt dafür, dass sie sich immer wieder in neue Abenteuer stürzen und so ihre Eltern zur Verzweiflung bringen. Und drittens, sie sind unzertrennlich. Der Benjamin, Marion und der Neil oder der Benny, die Maggie und der IQ, wie sie sich untereinander sagen, halten tatsächlich zusammen wie Pech und Schwefel. Und alle zusammen sind sie die Action Kids.